Katie Holmes war ganz in pink, als sie mit ihrer Tochter Suri am Pool von Miami war. Sie genoss die Sonnenstrahlen während den Feiertagen und sie zeigte ihren atemberaubenden Körper. Die 35-Jährige zog alle Aufmerksamkeit auf sich, als sie ihr Hemd auszog, bevor sie es sich auf der Sonnenliege gemütlich machte. Ihre dunklen Haare hatte sie zusammengebunden. Hinter der großen Sonnenbrille trug sie kein Make-up. Der ehemalige Dawson's Creek Star lachte mit einer Freundin und dann plauderte sie am Telefon. Offenbar hatte Suri auch eine gute Zeit. Sie hat einen Hamburger gegessen. Katie hätte es sicherlich genossen, mit ihrer Tochter die Feiertage zu verbringen.